Mal Glück haben. Komm schon, wir sind besser als die. Okay, mein Freund. Bist du bereit dafür? Oder brauchst du mehr Zeit? Wenn wir das erstmal anfangen, führt kein Weg zurück. Ich habe ein Messer in meinem Stiefel. Du musst ihn ablenken, wenn ich geben sage. Okay, verstanden. Ja, willkommen, Jungs. Kommt rein, kommt rein. Setzt euch doch. Darf Katheolden okay für euch? Ja? Kann ich euch was anbieten? Etwas zu essen? Eine Nuss vielleicht? Nein. Lass ein Spiel. Poker. War kein Penner auf der Straße? Und er sagt, es ist ein Glücksspiel. Oder? Trag Sammy und er sagt, es geht ums Bluffen. Stimmt's, Sam? Ja. Ja. Aber stimmt doch. Oder? Es geht darum zu spielen. Bis die Bank gewinnt. Ich gehe mit. Das kann ich den ganzen Tag so machen. All in. Gehe mit. Ich gehe mit. Ich erhöhe. Ich erhöhe. Call. Ich checke. Ich checke. Ich werde mal checken. Ich checke. Sam! Sorry. Ausrege. Na. Sieh dir das an. Wir haben dieselben Karten. Haha. So. Erhöhen wir mal die Einsätze, oder? Forster? Jason Brody? Wie auch immer du heißt, ich hab's vergessen. Für wie dumm hältst du mich denn? Wir spielen weiter. Die löset's links, oder? Diese Runde setzt er aus. Also. Ich beobachtete dein Treffen mit Riley. Hab sogar ein bisschen geweint. Passiert mir nur selten. Ich geb zu. Ich hab dich unterschätzt. Folterst den eigenen Bruder. Und zerstörst meine halbe Organisation. Die Kuh gefällt, wohin sie will, hm? Ich vergebe dir. Also. Nenn deinen Preis. Jeder hat einen. Hm? Ihr seid Marionetten, und wir ziehen die Fäden. Das System ist gemacht, um so zu funktionieren. Scheiß auf System. Weißt du was, Jason? Ich geh es langsam mit dir an. Du bist ein Familienmensch. Einen Finger für jede Niederlage. Ich glaube, ich beginne mit dem Ringfinger. Ach, Jason. Nun werden wir nie heiraten. Wir hätten Partner sein können. Jeder Maut hätte dir viel Geld eingebracht. Fick dich! Das macht mir keinen Spaß. Wirklich nicht. Ich brauch keine zehn Finger für ein Messer. Ich mach das schon seit vor deiner Geburt, Junge. Komm doch her, alter Sack! Ich bin wirklich schwer enttäuscht von dir, Jason. Du hast gar nicht nach deinem Bruder gefragt, Riley. Wo ist er? Keine Sorge. Ich hab ihn an jemand ganz Besonderen verkauft im Jemen. Er mag sie jung. Ich werde dich töten! Ich habe mächtige Freunde, die dich jagen werden. Sie werden von dir keine Spur mehr finden. Du gewinnst nicht. Ich halte alle Trümpfe. Warum hast du dann Angst? Nein, dein Bruder ist auf dem Flugfeld. Den Flug willst du nicht verpassen. Der wird Verspätung haben. Ich werde dich nicht verpassen. Ich muss zum Flugfeld, sofort! Es ist alles, was du hast. Ich darf rüber zuerst gehen, schnell auf! Ich bin nicht mehr als ein menschlicher Sand. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Ich bin nicht mehr als ein, was du hast. Riley muss in einem dieser Gebäude sein. Geht sicher schneller. Hey, ich bin hier! Hey, ich bin hier! Hey, ich bin hier! Hey, ich bin hier! Hilfe! Hey, ich bin hier! Hey, ich bin hier! Hey, ich bin hier! Ich bin hier! Hey, ich bin hier! Hey, ich bin hier! Hey, ich bin hier! Gott sei Dank! Ich hab's schon nicht mehr geglaubt! Wir müssen hier verschwinden! Okay! Hier nach! Ich dachte, ich würde dich nie wiedersehen! Ich bin hier! Hey, ich bin hier! Ich bin hier! Also, ich bin hier! Danke schön! Ich bin hier! Ich bin hier! Das war's für heute. Scheiße, fuck! Kannst du so'n Heli fliegen? Nein! Du hast doch einen Flugschein! Ja, aber für Flugzeuge! Ja, dann musst du schnell lernen! Was? Oh, scheiße! Ich hab schon ganz andere Heli-Kadé-Dickung mehr! Tschüss. Oh, Scheiße. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wir werden sterben, Mann. Das war's jetzt. Wir sterben. Flieg weiter. Okay. Okay. Alles. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Benutze die Macht. Danke, willst du mal versuchen? Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Jetzt ist Alras auch nicht mehr. Ich glaub, so langsam schnall ich's. Alles okay? Ja, wunderbar. Scheiße. Die sind auf den Dächern. Da, auf die Brücke! Scheiße! Scheiße! Was? Racks, auf der Viker! Ich dachte, ich würde dich nie wiedersehen! Ich scheide dich auf!